Sind Sie sicher mit der Weiche? Ich verstehe nicht zum Weichen. Binden Sie mich los. Nein, es ist schon zu spät. Gehen Sie wenigstens weg da. Doch, ich gucke immer ganz gern zu, wenn irgendwo was los ist. Und? Wehe, wenn Schwarzenbeck kommt. Der neue Film der Schätzchenregisseurin May Spilz. Die Hauptrolle spielt Werner Enke. Jetzt schlägt er wieder voll zu. Herr Linke, so wie Ali. Wie heißt der? Der skurrile Querdenker und Individualist Enke im ständigen Kampf mit der feindlichen Umwelt. Ja, sag einmal. Ja, was machst du mit meinen Kräften? Wehe, wenn Schwarzenbeck kommt. Was ist mit dem Öl? Habt ihr genug Öl? Klar, hier. Bei seiner Jobsuche gerät der arbeitslose Flohzirkusbesitzer Enke in die Fänge eines dubiosen Schrotthändlers, der in ständiger Fehde mit dem Finanzamt lebt. Gespielt von Benno Hoffmann. Du bist da ganz anders, genau wie ich. Dezent, intelligent, gebildet. Ich gehe schon morgens in Abendkurse. Ja. Sprücheklopfer Enke und der schlurfige Semiganove im Frack machen gemeinsam die Stadt unsicher. Eine Runde Sekt für alle. Aufmachen! Nicht schießen, ich bin Bluter. Bruch ins Finanzamt. Druck und Druff! Also ich meine, erfunden haben doch wohl die Männer die Brutalität. Ja, aber es heißt ja wohl die Brutalität. Die Gewalt, die Ohrfeige, die Wut, die Tollwut. Aber es heißt doch der... Der Rücksichtsvolle, die Rücksichtslosigkeit. Aber die Fairness. Na, das ist ein Fremdwort. Wehe, wenn Schwarzenbeck kommt, ist auch eine poetische Liebesgeschichte. Sabine von Maldell hilft Freund Enkel in schwierigen Situationen. So, Bierstab, jetzt hab ich dich. Dumpfbacke. Nicht sich, wärmisch. Nicht auslassen. Warum nicht? Weil das weh tut. Ja, meinst du, den Forellen tut nichts weh? Ja, ich könnte mir ja vielleicht hier so die Haare auf der Brust ein bisschen abbrennen, damit ich wieder jugendlicher wirke. Also früher hatte ich das noch nicht. Da habe ich mal eben einen Schirm. Halt stehen bleiben! Festhalten! Halt, halt, anhalten! Wehe, wenn Schwarzenbeck kommt. Wehe, wenn Schwarzenbeck kommt. Ein verrückter Filmspaß.